erstmal, hi. So, hallo. Servus, grüß euch. Heute mal aus meiner Sicht. Ich war die letzten paar Folgen net dabei, aber ich hoff, ihr kennt's mich noch. Ich mein, ich bin jetzt Post-Stimmbruch. Das Ganze is jetzt auch schon ein paar Jahr wieder her, seitdem ich das letzte Mal in irgendeiner Aufnahme reingesprochen hab. Hupen. Hupen, genau. Hupen ist wichtig. Genau, wir spielen wieder Runden Heroes and Generals. Jetzt sag ich euch einmal, wie's richtig geht. Net, dass man nur die ganze Zeit den Schmarrn von Max schaut. Jetzt zeig ich das einfach. Der alte Krieg war kaputt, der neue Krieg is auch gleich wieder kaputt. Ja, ich komm schon in einen Squad, ne? Kein Stress. Also schaut euch das einmal an, da hocken die Russen schon wieder auf Riga. Das is doch kaum geholfen mit dem Schmarrn. Alter, die Spandauer Jäger, jetzt sind wir aber beieinander. Ach, der Tatonka is ja bei mir im Squad und der Bumsfahrer is auch dabei. Warte mal, hier, ja, leaven. Der Max is nämlich net dabei. Arschloch. Geh mal raus, Janis. Der Tatonka hat eingeladen. Jetzt haben wir's. Ja, ja, deswegen. Ich hab aus Versehen angenommen. Ich ja. Wenn der Tatonka das jemals sieht, sorry. War net so gemeint. Weil wir hupfen jetzt net auf dein TS rüber. Das wird nix. Hat der einen TS reingeschickt noch, oder was? Nein, das is der vom, hier, der Watcho. Die Nordlichter, oder was? Genau, von die Nordlichter. Da schreibt mir keiner nicht, wir streamen grad. Ja, ich schreib dem einfach gar nix, wir fahren einfach los. Jetzt. So, wunderbar. Abfahrt. To battle. Abfahrt. Also ich hab das Spiel übrigens auf Deutsch, weil ich einfach zu faul bin, dass ich auf Englisch umstell. Das is mir wurscht. Das is net verkehrt. Das is ehrlich. Damit wir eben die deutsche Audience auch noch ansprechen hier. Das is ehrlich. Und wir spielen nicht umsonst einen deutschen Wortschatz. Alter, schau dir die Kriegskarten an, das is so traurig. Wenn die Russen schon über Wiseby kommen. Reggie, nicht vergessen, du musst dann links im OBS auf 10. Bei mir is das OBS rechts. Haha. Zweiter Bildschirm gehört rechts. Versteh ich nicht. Nein, versteh ich halt überhaupt nicht. Du musst halt jetzt links, weil links steht der Rechner, auf den zweiten Bildschirm gehen und musst halt aufs OBS dann die Szene wechseln. Wenn's in-game bist, oh my boy. Was passiert, wenn man's davor macht? Dann wird's schön schwarz, gell? Ja, dann geht's nicht. Dann fährt der Rechner runter. Ach so, oh, ich fahr mal schnell meinen Rechner runter im Schnelldurchgang. Servus. Ja, für die. Magst du schon? Ja. Also das war's dann. Wann buggt dann die scheiß Ladeleiste? Jetzt, oder? Auf geht's. Abfahrt. Start, ja. Ding startet. Ja, der braucht 60 Sekunden, der braucht ein wenig. Jetzt, oder hat er sich da buggt. Buggt das schon? Buggt er schon. Alter, wieso is da rechts nur roter Scheiß? Ja, rechts. Das is bei mir links. Also Max, wir sind Defense. Wir sind Defense, Alter. Ja, ganz wichtig. Open. Alter, wieso hat sie halt schon drin? Ja. Was hat's denn hier schon wieder für Rechenleistungszentren in eure Rechner verbaut? Kabanitsch. Dann haben wir da noch einen Lepach 77. Was, der Russen oder was? Ja, genau. Wenn Kyrillisch steht, muss ich gleich lesen. Aber der Captain Blaubeer ist bei uns im Team, da können wir noch gewinnen. Alter, den kennen wir halt schon. Gell, Janis, mit dem haben wir gestern auch gespielt. Ja, aber der ist eigentlich ziemlich immer da. Der Captain Blaubeer, wo ist denn der Felix Mister? Wo ist denn die alte Sau? Ja, ich weiß auch nicht, wo der ist. We are fucked, by the way, the city is surrounded. Was hat er gesagt? Ja. Schön. Ja, wir haben nur 200 Tickets, das ist eher der Fuck-Shit. Also Janis, gell, sparsam ziehen. Ja. Ja, der Christoph ist der, wo immer zieht, bis ihm der Finger blutet. Was? Ja, der Christoph so, meine Herrschaften. 26 und 28 Tode. Wo gehen wir denn hin? Ja, auf D. Was, auf Dora? Wer geht denn auf Dora? Ja, wir. War der 17 oder wie? Genau. Machen wir halt A zuerst zu. Ja, so schaut's aus. Wir können überhaupt nichts zu machen mit 200 Tickets. Hä? Die reißen die einfach auf, so gut wie's geht und fertig. Das, glaub ich, werden wir nicht ganz zusammenbringen. So gut wie's geht, werden wir immer zusammenbringen. Weil das ist selbst der Worst Case, ist so gut wie's geht. Nein, das glaub ich nicht. Oh mei. Servus, Christi. Geiler Arsch. Servus, geiler Arsch. Ich hoff mir, wenn halt irgendwann in echt einmal wieder umeinander fahren oder so. Alter, nein, das macht's das nicht, Burm. Das ist äußerst unhöflich und nicht angebracht. Und dann halt echt einfach so aus Gewohnheit, weißt du, du laufst hinter dem anderen her. Geiler Arsch. Den reinpfeifen, weißt du? Ja. Alter, Janis, mach einmal ein bisschen Headbang. Headbang? Ja. Steuerung. Jawohl. Das ist gut fürs Gnack. Alter. Oh, da wird's schon angeschissen. Dass du schnell laufst, dass du uns hinterherkommst. Ja, ich sieh euch halt noch am Horizont. Ja. Das war's aber dann auch. Der ist auf dem Schrottkopf hinterm Haus, direkt rechts, also wenn's gut geht, da. Glaub ich nicht. Oh Gott, der ist wirklich da. Hat noch drei Strich. Der hockt in der Schupfer oben drum. Oh, da hockt der andere. Ich hab nur einen weggemacht. Oh, schon wieder Tick gezogen. Du bist net dort zum Putzen, gell? Na, ich bin hier. Alter, das sind drei Leute im Schupfen. Gut, zäh. Trinken wir uns noch eins, oder, Mani? Ich hab mir auch grad schon ein frisches geholt. Ein Klopapier. Ja. Ja, so benutzt das Klopapier für Kinder auf lange Sicht. Welcher Depp spawnt denn im Kübelwagen so blöd vor die Mauer, dass man erstmal richtig hart einschlagen muss? Jetzt sind wir unter 200, da kann man sich locker noch. Da hinten war der andere. So, elegantes Driftmanöver. Janis, Taxi. Huhu. Ein Stück. Abfahrt. Da oben ist ein Depp, schießen zusammen. Captain, Blaubeer! Sag einmal, spinnt der? Alter, was war denn das? So ein Zipfelgesicht. Der hockt am. Ja, da kommt schon die erste Sackteam. So wünscht man sich das. Hui. Ich zieh noch Tickets. Weil der Max hat jetzt wissen, ja. Was? Warum? Weil du schon wieder Ticket gezogen hast. Ja. Aber zu wissen hat's mich. Ja. Das T20 Arschloch. Ich weiß schon, ich spiel da hinten schön Sandkasten auf Dora, weil da ist Krieg. Alter, wieso bist du auf A? Das Ja, ich gesagt, wir machen A zu. Ne? Befehlsmissachtung. Oder wie sie das auch immer was macht. Ja, das ist es. So richtig schön Run and Gun aus der Hüfte mit der MP40. Qualitätscontent. Ja, ich komm wieder zu euch. Ja, ich merk schon, der fängt schon das Schießen. Ja. Haben jetzt wir Tickets auch, oder was? Nein, haben wir nicht. 80, das muss langen. Ah, da kann ich mit der MP40. Nein, ich mein, ob wir so Rackens oder sowas auch kriegen. Hallo Arsch. Ja. Annalena. Wo? Rina? Annalena, hab ich gesagt. Besser so. Carina. Rina? Marina. Alter, Arsch, Abfahrt. Alter. Hockt der da oben oder was? Ja, aber kann ja sein, dass er im Bild. Nee, da ist gerade ein Schuss bei uns eingeschlagen. Oh. Ja, die haben einen Haufen Panzer, Mann. Jetzt machen wir mal einen Abstecher darüber zu den Kollegen. Abfahrt. Bei der Trägenhunter, du hast gar keine Facecam, gell? Das ist richtig, das will ich auch nicht. Alter, was ist das für eine scheiß Russenwaffe? Leck mir am Arsch, AVS 36. Ja, der Rückstoß. Hast du den jetzt kaputt gemacht? Nein, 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 ich hab ihn nicht kaputt gemacht. Der Mosin-Nagant, ich kann's nimmer lesen. Jetzt ja schon. Ja, leider. Heidenei. Heidenei. Ja, dann halt gleich auf die zwei. Was hab ich? Dann halt gleich auf die zwei. Alter, da fahr ich in meinen alten Kübelwagen gleich rein. Es sind Tickets im Haus. Okay, da irgendwo hinten im Feld, im Kornfeld, da ist immer frei, da hockt der Mosin-Nagant oben. Also lieber im Hausl drin. Ja. Ist gescheiter so. Wisst ihr, was bei uns daheim der Hausl ist? Ja, was noch? Der Hausl ist halt der Depp vom Dienst, das ist halt der, der wo alles machen muss. Ja, kennt ihr die Aussage nicht von daheim, oder wie? Alter, bin ich dein Hausl? Das ist halt, weißt du, der Neger. Bitte? Das kannst du doch nicht live on stream sagen, was ist denn mit dir verkehrt? Und auf Aufnahme haben wir's auch noch. Bist du des Wahnsinns? Der hockt im Dorf drin. Warum? Geh halt weg. Du musst jetzt einfach markieren, dass das nicht für Kinder ist. Deswegen darfst du trotzdem keinen rassistischen Scheiß von dir geben. Rassistischen Scheiß, bei uns sagt man das halt auch so, das ist ja nichts Negatives. Das ist mir ja wurscht, wie weit du draußen auf dem Land bist, das muss man nicht mehr sagen. Das geht sich nicht. Aha. Alter, Alter, den hab ich. Nicht. Aber der Arsch. ist er schon wieder? Ja, hinten da, wo mir vorhin aa schon mal draufgeschossen haben, sind wir hinter dem Eck. Ja, ich hab ihn. Also wieder zum anderen, das gibt's ja nicht. Was macht der jetzt? E2 oder wie? Ja. Wahrscheinlich. Oh, hab ich gesehen, wie der alles zusammengefallen ist. Danke. Bitte. Servus. Ja, genau. Schießt ihm aus der Hüfte mit der Mosin. Richtig schön an Arsch weg. Ja, wo ist jetzt die Sau? Ja, ich mein, so schlecht schaut's ja gar nicht aus, gell? Bis auf die Tickets. Du darfst nicht hinschauen, da musst du wegschauen. Ja, du brauchst einen Inhalator, Janis. Ja, da musst du einfach nur mal eins nehmen, dann kennst du schon. Kruzifix! Da war doch grad noch gar keiner am Spot. Dann fahrt man hin und dann wird man direkt wieder. Ja, ich hab grad noch gesehen, der schießt hinten, jetzt hab ich mich aber gerächt. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Haben die da zufällig einen Erscheinungswagen oder was ist das? Ja, E2 safe, ja. Die ziehen wir dann noch eins. Ja. Ja, bestimmt gar nicht. 100 haben wir noch. Hast bloß noch 100, den haben wir mal 280 gehabt. 119 sind. Uiuiui, Burschen, ich sag's euch, wir bräuchten nach der Rechnung, bräuchten wir noch 220, weil wir brauchen ungefähr 10 in der Minute. Aber nach der anderen Rechnung sind wir echt schon weit vorn. Leck mir am Arsch. Das geht schon auf. Ja, wir müssten halt einmal auf einer Linie durchdrücken und eine Ja, aber ich mach halt grad E1. E1 ist zu. So schnell schaffst du nicht, da ist es zu. Wir müssen halt auf einer Linie durchdrücken, da musst du einfach mal Befehle befolgen, so schaut's aus. Alter, ich hock halt auf dem, wo du markiert hast, auf dem. Ja, wunderbar. Bitte? Ich hab E markiert. Bist du Analphabet, kann das sein? Ja, also lesen wir ja grad noch können. Um jetzt zu überstreiten. Da steht doch eindeutig Attack auf E1, okay. So, E ist nicht. Haufen voll. Gut, dringender, ich fahr mit. Sehr schön. Alter, was kommt jetzt da der andere aus unserem Spot? Obacht, wir machen ein bisschen hier Geländetour. Passt eh. Der kehrt unter Katz. Oh, da kommt das Auto vor uns. Janis, siehst du, Janis, siehst du, rechts. Da, gradaus, gradaus, jetzt gradaus. Da, da ist er. Jetzt schießen halt zusammen. C fix. Oh, da ist er. Wo ist der? Seit 15 Kilometer fahren wir auf den Deppen zu. Dankeschön. Du hast ihn zusammengefahren, glaub ich. Ja, du hast entweder du zusammengeschossen oder der andere hat zusammengeschossen. Eigentlich nicht, ne? Alter, ich schalt mal schnell ein Auto frei, Bub. Freischalten. Da vorne ist einer, Janis. Vorne rechts beim Haus. Ja, aussteigen. Munition. Das ist Grundverkehr bei uns. Church? Church. Church, Alter. Und die haben A komplett verloren. Ja, E haben sie auch schon komplett verloren. E gehört ja nicht zu uns. Also wir verlieren grad A komplett. Nix. Ja, das am A4 sind sie schon immer am Rumbrüllen. Ja, A3 waren sie schon vorne, so ist nicht. Ja, A3, jetzt sind sie bei A4. Du erzählst totalen Quatsch. Die waren davor auch schon mal bei A4. Ja, Alter. War schon mal bei A4, heute nicht. Haben wir safe. Ja, ich geh dann mal Safe wie Tresor. Jetzt ist wieder wo. Bei der Mosin Nagant, die kann's nicht mehr hören. Da ziehen wir uns noch eins. Ja, erst einmal hier für die extra Points, solange wir noch drauf sind. Damit wir da mal eine Mosin Nagant in die Hand. Ist das überhaupt eine? Ich hoff doch. Fertig ist fort, Wurm. Ich weiß schon. Kommt irgendwie so ein Motorengeräusch. Ja, wunderbar. Ey, mein Auto steht ja noch, ja, wunderbar. Hey, ich bin da. Ich sag einmal hier, na. Wir fahren zwar auf D1, aber guck. Nimm mich mit. Ja, dann steig schnell ein. Auf geht's. Okay. Wir wieder auf Hauptstraße. Deswegen hab ich sie markiert. Wir machen trotzdem zu. Die da ist schneller, die Schleichweg. Alter, da wär ich gesprungen, das gibt es nicht. Schieb durch. Schieb zu, Burm. Ja, macht es zu, weil dann rentiert es. Ja, wir sind schon dabei. Es sind drei Leute noch bei uns. Sagst, wie es ist, wenn du es nicht zumachst, dann hat es nicht rentiert. Dann hat es nicht rentiert, das ist ja richtig. Aber wir sind auf dem besten Weg. 82 Tickets, passt eh. Vorn. Ach, T-Fix. Ja, Mann. Ah, bin ich von hinten geholt worden. Ich zieh mir noch eins. Oha. Oha. Wo bist du, sag gleich? Hey. Wart, Janis, kannst du bei mir spawnen? Ich bin hier. Kannst du bei mir spawnen? Ja! Ja, nein, nicht in deinem Auto, aber ich bin dort direkt hinter dir. Du kannst mich nur mitnehmen. Bin. Jetzt. Auf geht's, einsteigen. Okay. Ja, nix. Ja, nix, sagt er. Machst Mikrofon lauter? Ja, muss ich wirklich, aber du bist Mikrofon lauter nicht. Alter, das ist. Also, Kerch ist fort und Post gehört uns auch gleich nicht mehr. Macht ja nix. Doch, Mann, alle haben wir verloren. Aber die Ohren machen wir zu. Wann hat sich rentiert? Salat, das ist ein Kollege. Dem hab ich eventuell gerade eine Kugel in die Schulter gejagt. Ja, das macht ja, wenn er ein guter halt aussagt, dann wir. Weil da haben wir halt echt easy. Ja, Post ist halt wirklich klein. Ah, Post, was sag ich? Police Station. Das ist halt immer noch Polizei, ja. Ich druck schon mal F11 zum Redeployen. Fang an. Jawohl, die ist weg. Ja. Denk dran, wenn das ein Ticket kostet, können wir uns nicht leisten. Das kostet ein Ticket, aber das ist viel, viel schneller, wie dass wir daheim fahren. Ach so. Weil wenn wir O1 nimmer haben, sind die Tickets auch wurscht. Das ist ja das. Die nehmen sie ins nächste Spiel. Das ist wie im LoL, wenn du deinen Flash aufhebst. Ich sag's euch, Buben. Post, wenn's bei Monopoly in Aktien investierst, dann steht ein Grundstück. So ist das. Police Station ist gleich gut. Police Station wird nicht einmal angekratzt. Ja, da hockst du doch zu dritt rum. Bist du des Wahnsinns? In welche Police Station schaust du denn? Ich fahr doch grad zu dir her. Ich kenn doch die Situation. Alter, Alter, überall. Die Russen sind da. In der Church hocken drei Mann drin. Alter, ich sag's halt, wie's ist, Police Station ist halt gleich fort. Das kann's nicht sein. Ach, Alter, oben im Gebälk. Sagt das doch einer. Gebälk, Alter. Im Dachstuhl. Bam, Alter. So, jetzt machen wir hier quasi Tour de France. Wieder. Tour de France. Tour de Tour. Bei der 6:1, hey, was ist da los? Ah, hast du. Hab ich. Hey, gut, sein Auto aus. Alter. Was war denn das für ein Boden, Alter? Abfahrt. Gut, schon, Abfahrt. Da hab ich noch einen gesehen. Markierst du mal Kirche? Nein, ich markier jetzt das, weil da hockt schon wieder einer. Was, die Kirche die ganze Zeit markiert, du? Gibt es überhaupt nicht, ey. Sag einmal, sonst schaust du eigentlich auch noch mal, bevor du irgendwas sagst? Das Jagen. Schauen! Bitte? Was für Tauben? Ja, 50 Tickets. 50 Tickets. Ich zieh mir gleich noch eins, weil sonst sind sie gleich fort. Alles klar. Weißt du, bevor sie fort sind, zieh ich mir gleich noch eins. Das ist wie diese, nicht Deflation, doch Deflation ist, wenn alles so rar wird, dass alle gleich anfangen zum Kaufen und dann wird's nur noch rarer dadurch. Ich sag's euch, wie's ist, Burschen, die haben so einen D20-Wagen da draußen hocken. Ja, ich seh schon, der hat grad einen Kollegen neben mir weggefetzt. Das war ich. Wenn's mal so einer ist. Ja, ja. Ja, ja. Was soll man da jetzt noch dazu sagen? Wenn ich jetzt jemanden mit dem Spaten kill, dann bin ich glücklich. Ich hab nur noch eins gezogen. Bitte, bitte. Oh ja, ja, da sind zwei Autos gerade an mir vorbeigekotzt. Was ist das? Die Flucherei, die mögen wir gar nicht. Doch, doch, das ist okay. Und das ist erlaubt, okay? Ja. Wo hockt das denn in seinem T20-Auto? Alter, da hocken sie aber alle. Ich triff nichts. Komm. A40, ja. Holen wir uns das wieder, was rechtmäßig uns gehört. Markierst du uns kurz Police Station? Ich hab die jetzt grad für eine halbe Sekunde nicht mehr aktiviert gehabt und gleich krieg ich eine Meldung. Du bist schon so ein Kratzer, ey. Hopp, bloß ab. Die Drecksau. Jannis. Entschuldigung. Reiß di zamm, Bub. War nicht bei dir. Die sind hart. Alter, zu viert hockt in der Police Station. Da geht's, markier schon mal bitte. Ja, ich muss kurz respawnen, dann kann ich markieren. Hast du Ticket gezogen? Ja. Da, bitte. Wenn's möglich wärst. Jetzt, was soll man denn machen? So lang dagegenhalten, wie geht. So viel Punkte abstauben, wie geht. Das gewinnt halt keiner Krieg. Das gewinnt halt vielleicht ein Geld, aber keiner Krieg. Das ist richtig. Ja. Ja. Das ist der Richtige, Alter. Bam, Alter, ich hab erst 19 Tote. Bam, Alter, spinnst du jetzt? Was der die Tickets rauslässt, das gibt's ja nicht. Alter, der einarmige Bandit. Das heißt, das spielt doch keine Rolle. Spielt sogar eine Hauptrolle, nicht bloß eine Nebenrolle. I can be your bitch. Was schreiben die da schon wieder für? Ja, Alter, die hocken alle im Schubser. Musst dann noch frech werden. Ach, da links neben dem Auto steht auch noch einer. Himmelherrschaft. Wo genau? In dem Schupfen, wenn du quasi direkt vom Spawn her rennst, beim Auto und hinten rechts im Eck steht einer. Ja, ist genau da, wo du jetzt grad rein bist. Da rechts im Eck hockt das. Da, ja, rechts, rechts, die hab ich nicht, aber die links hab ich. Ah, da hocken gleich zwei. Ja, freilich. Da hab ich alle fort, Alter. Meine Maschinenpistole ist da gnadenlos. Hau die nicht. Einfach durchrattern aus der Hütte. Oh, leer. Leer, leer ist nicht gut. Ja, Burm, 13 Tickets. 13 Tickets, jetzt zieh ich mir lieber noch eins. Der echte Reusenboy hat sich mit einer Granate verletzt. Direkt Report. Hau bloß ab, ich sag's dir. Arschloch. Eins geht noch. Eins haben wir alle noch getrunken. Ja. Eins haben wir alle noch getrunken. Eins ist keins, sag ich. Eins ist keins. Bei einem Ticket steht man schlecht. Ja. Warte, wie viele Tickets haben wir noch? Sieben oder so, mein ich. Acht. Acht, ja, da hab ich mal schlecht geschätzt, oder? Warte, dann lass mich nochmal schnell sterben. Weißt du, man muss mit der MP40 gar nicht zielen. Du ratterst einfach aus der Hüfte durch. Ja, das ist doch das Geile. Deswegen kannst du sogar, deswegen nimmst du sogar ich hier. Also ich nimm mir noch eins, gell? Jo, du hast am meisten Tickets von uns alle zu. Deswegen sag ich, ich nimm mir noch eins. Das ist der Mengenrabatt. Wo ist gut sein? Ja, jetzt haben wir wieder fünf. Irgendwann hat es ja zurückgegeben. Hat sich gedacht, ja, weißt du was, nein, das lassen wir gleich bleiben. Wie kommen wir jetzt zu Plätzen? Da hat noch einer schnell jemanden gezeugt. Oh, ich zeig mal nochmal eins. Das war's vorletzte. Knappe Kiste. Ui. Ui, jetzt geht's aber echt langsam hier. Oh, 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 oh. Ich zieh Hat's eingemacht. Ja. Oh, scheiße, ich komm gar nicht mehr. 1 zu 6 auf dem Spot drauf. Ich zieh mir noch eins. Jawohl. Jetzt haben wir uns gegenseitig kaputt gemacht. Scheiße, ich komm, man kann nicht mehr ziehen. Wir haben gut. Gut haben wir. Ja, scheiße, was war jetzt das? Ja, der Wahnsinn. So denn, das wär's einmal wieder gewesen mit einer lustigen Folge, diesmal von mir. Alter. Ja, jetzt schauen wir mal. Ganz frech, wie es hier ausgeschaut hat. Da steht Dragon Hunter LP. Alter, das Ding ist halt schon so alt, dass da nur LP steht. Das ist nicht, dass ich's nei gemacht hab. Da kommt direkt der Bumsfahrer, dann kommt lange nix, dann kommt der Reutenboy. Oder lange nix, kommt lange nix, sagt er. Hast du mal nach Qualität auch geschaut? Nicht bloß nach Platzierung. Ja, von unserem anderen Mann im Hupen-Squad, der da unten, der Dako, der hat nix gemacht. Alter, der Bumsfahrer ist über mir, jetzt muss ich mich wirklich schämen. Oh mei. Na gut, das war's einmal wieder für heut. Ich wünsch euch einen schönen Abend oder Morgen oder whenever. Gut, ist mir wurscht. Sauft's. Habe die Ehre.